Eliseo Diego, Otonio, Herbst, Übertragung, Markpusch, 2018 Weiter nur wehen Winde, wo einst die Rose gewesen, Kalt fällt der Regen, wo einst das süße Gras ist gewesen, Und Wolken einstiger Schäume steigen über die Räume Und graue Himmel ziehen, wo die Lerche gewesen, Finde auch keine Schätze, wo einst dein Haar ist gewesen, Spüre keine Wärme, wo deine Hand einst gewesen, Und verflossen die Träume, im Astwerk kahler Bäume, Pfahl dein Geist nur erscheint, wo dein Gesicht einst gewesen, Traurig die Winde, wo deine Stimme gewesen, Tränen in Strömen, wo einst mein Herz ist gewesen, Und mir stetig zur Seite, Junge, stets mir zur Seite, Ist nur noch die Stille, da, wo Hoffnung zu Hause gewesen. Und dann geht's weiter. Und dann geht's mich um comprendre, Kalt fest in der Hü whippeden und in derεί je weil, are du nicht noch die Stimme von Stimme hin? Vielen Dank.